Ja, das Glück war auf unserer Seite, doch dann dauerte es nur einen Moment und nichts war mehr wie vorher. Du scheinst seitdem einfach nicht mehr derselbe zu sein, aber ich bleibe trotzdem bei dir. Denn ich will, dass es wie vorher wird. Ich habe unser Glück nicht vergessen und deshalb gebe ich dich nicht auf. Niemals.